Ja, pass auf. Bloß net obifolln. Net, dass ich mer das Hirn neihau. Folgt mir! Klar doch! Okay, Männer, jetzt marschieren mer um zu Geschütz Nummer 2. Nummer 1. Bei Nummer 2 war ich grad. Nummer 2 und 3 ist schon befreit. Beziehungsweise vermint. Feind in Sicht. Feind in Sicht. Sehr gut. Ja, gut. Erwischt, gell? Auf die Entfernung. Und an der Mauer biegt sein Hirn. Das letzte, was er gehabt hat. So, mir kemmen die. Schon, gell? Wie en Dackel marschieren mer noch. Ich komm mer vor, als dät ich nach dem Nazizug suchen. Der Goldzug der Nazis. Ja, wie schaut's denn aus? Moment, Feind voraus. Den spreng ich. Diese Sau. Na gut. Sag mal, was für ein Abgang. Und da sind wir jetzt bei Geschütz Nummer 1. Schön, wie's den zerlegt hat. Ja, warte mal, Bomber. Bist du blöd? Geht's einmal weg da. Hier steht Thomas. Pass auf, Freunde. Position halten. Da bleiben. Net drauf rennen. Und jetzt hab ich keine Granat mehr. Freunde, jetzt müsst ihr mir aushelfen. Das heißt, nochmal durchladen und Abmarsch. Wahrscheinlich haben wir da noch einen. Seht das? Achtung, Feind! Sagt er, Achtung, Feind! Ich komme in Frieden. Die Sau, die schön. Warte mal. Das regeln wir mit dem Sniper. In die Pfoten. Wirf die Waffe weg. Ja, nochmal. Um Gottes Willen. Ein Kassfuß. Pass auf. Meine MP. Jetzt komm ich, Freunde. Und wehe, es ist noch einer böse. Scheißdreck. Das Blöde ist, da komm ich net rauf. Denn wenn ich da rauf marschier, dann knallt er mich ab. Das heißt, Freunde, Plan B. Folgt mir! Auf geht's. Verlass dich auf mich. Ich tät nämlich sagen, wir marschieren um zu Geschütz Nummer 2. Weil ich hab da den Schlüssel. Das heißt, ich kann da außi. Und an der Oberfläche renn ich dann um zu Geschütz Nummer 1. Kemmen die? Seht das, da sind wir wieder. Bei Geschütz Nummer 2. Das haben wir bereits vermint. Weg das. Da nach draußen. Normalerweise net, gell? Da hab ich alle erschossen. Und dann hammer jetzt da vorne Geschütz Nummer 1. Beziehungsweise Geschütz Nummer 3. Scheißegal, gell? Eigentlich sollt ich speichern, gell? Das is mal sicherer. Feind! Weg. Einer is schon tot. Wo is der zweite? Wo is alles? Moment. Säubern. Wie mer's gelernt haben. Oh Gott. Ein Selbstmord. Jetzt hat mich selber von die Socken gehaut. Gehn mer da um. Ja, pass auf. Ich schau so rein. Da liegt der eine. Da liegt der andere. Ach so, das war's schon. Okay, Männer, raus da. Das is vermint. Vermint und zugenäht. Neue Aufgabe. Jetzt sammeln wir uns am vereinbarten Ort. Der is da oben. Oh, Scheiße. Der vereinbarte Ort. Und da vorne war irgendwo ein Panzer, gell? Muss aufpassen. Wo is der dritte? Was? Nummer 3. Wo is der? Schön. Wo is der dritte? Der da drin hat. Nicht erinnert. So, mal bin ich deppert. Der Bomber, der Harris und der Tchaikovsky. Da is er schon. Was tut der da? Das Mal war ein kleiner Bug, ha? Bissel festgehängt. Ja, wo is denn der? Der steht da vorne. Folgen! Folgen! Auf geht's, Kumpel. Zurück ins Glied. Wir müssen nämlich zum vereinbarten Ort. Und ich glaub mal, die Dinger werde ich nimmer verminen, gell? Diese Flaks und so weiter. Das braucht keine Sau. Das sind alles so Nebenaufgaben. Da vorne war der Panzer. Der vereinbarte Ort. Wo war der? Genau da hinten. Das heißt, wir können irgendwie am Panzer vorbeigehen. Glaub ich zumindest. Wo steht denn der? Feind gesichtet! Wo is auch der? Ja, wo is denn das da unten? Da steht einer. Feind in Sicht! Da liegt einer. Ich sag mal, das ist eine Bunkeranlage. Wer zur Hölle schießt da? Da sind sie. Er ist tot. Diese Sau. Hat er das gesehen? Ja, wart einmal. Ja, was soll denn das sein? Ein Parkplatz. Ja, schau mal meinen schönen Fuß an. Meinen bayerischen haxendurchlöchert. Jetzt sind wir ganz rechts, gell? Scheißdreck. Wir müssen noch bis da hinten. Alter Panzer. Oh Gott, schön. Feinde. Feind in Sicht. Und der Panzer. Ah, ich seh schon. Nein, aufstehen. Feind getötet. Feind erledigt. Ich sehe sie. Da springt einer. Er ist tot. In die Schnauze. Wer noch? Der Panzer ist da hinten. Na gut. Da kann er warten, bis er schwarz ist. Da sind sie. Schau mal nicht so, wie die Wiesel. Er ist tot. Ich hab ihn getroffen. Ja, gut. Feind weg. Ich bin auch weggert. Männer, vorwärts. Wir müssen weg da. Die ganze Sache wird mir zu heiß. Muss ich zugeben. Ja, wir haben's gleich. Wir müssen grad noch um. Ein Karabiner. Ausgestattet mit den Waffen der Deutschen. Ja, aber das ist ein Treffpunkt, schön. Mitten am Feld. Da, wo mir jeder Depp da schießen kann. Gottes Willen. Ja gut, scheißegal. Was sagt der? Der wollt doch da ummi, oder? Moment, der wollt da ummi. Sichtkontakt. Und da ummi ist der Panzer. Der trifft ihn ganz gut. Ja gut, die Mission war ein voller Erfolg. Die Geschütze sind gesprengt.